Ich habe viele Meinungen dazu. Also grundsätzlich, ich hoffe irgendwo durch, dass wir haben ja alle eine andere Vorstellung davon, was nach dem Tod kommt. Und ich hoffe, es wird bei jedem so eintreten, wie sie sich's erwünschen tun, erhoffen tun. Das fände ich richtig ein spannender Gedanke. Aber grundsätzlich, ich glaube an die Reinkarnation, dass ich wieder geboren werde. Irgendetwas Lebendes. Es muss auch nicht auf dem Planet sein. Es kann irgendetwas einfach sein. Aber ich glaube, wir kommen in irgendeiner Form wieder zurück. Und wenn wir genug oft zurückgekommen sind, dann, glaube ich, werden wir zu etwas Höherem. Dann wird all die Knowledge, all die Erinnerungen, die wir aufgesammelt haben in den verschiedenen Leben, wird das alles wieder zusammenfließen und dann würden wir zu etwas Höherem werden. Also ich glaube, wir haben alle ein Stück Gott in uns drin oder etwas Übermenschliches und ja. We don't know. Ich hoffe, das Leben geht weiter aus ein anderes Lebewesen. Ich glaube, nach dem Tod kommt eine gewisse Freiheit, die man momentan nicht kann verstehen. Ich denke, nach dem Tod kommt wieder etwas. Aber was es ist, kann ich fast nicht, ich kann nicht sagen, weil ich denke, man geht irgendwo in ein Jenseits, man bleibt vielleicht hier auf der Erde, man tut vielleicht etwas weitergeben, man ist vielleicht hier noch als Seele oder als Geist. Ich glaube nicht, dass es einen Himmel oder eine Hölle gibt, sondern ich glaube, man ist immer noch da als Energie. Und ich habe es schon mal gespürt, ich glaube jetzt an das und ich habe sicher meinen Vater zwei, drei Mal gespürt. Ich denke, dass es irgendetwas gibt nach dem Tod. Ich wünschte, ich wüsste das. Aber was ich hoffe, ist so, dass man sich, also ich weiß nicht, dass sich alle wieder sehen, so. Vielleicht etwas in die Richtung. Dass das Leben wie nicht vorbei ist, wenn du stirbst, weil ich finde die Vorstellung ein bisschen krass irgendwie, dass man einfach wie verschwindet und dass wir einfach nicht mehr rum sind, vielleicht der Körper nicht mehr, aber ich könnte mir noch vorstellen, dass die Seele vielleicht nachher rum ist oder irgendetwas in die Richtung, aber dass man komplett verschwindet, bekomme ich irgendwie nicht so ganz in meinen Kopf hinein. Ich stelle mir oft vor, man stellt sich natürlich vor, ah, es gibt ein Leben nach dem Tod, es geht irgendwie weiter. Aber ich glaube, das sind alles Wunschvorstellungen. Weil ich habe tatsächlich das Gefühl, ich glaube, es passiert nichts mehr nach dem Tod. Weil all die Theorien, die es gibt, alle Vorstellungen, ich glaube, das wünschen wir uns alle, weil wir wollen alle für immer leben und es darf nie aufhören und wir kommen in den Himmel, dies, das. Aber ich glaube, irgendwann ist es halt einfach fertig und ich glaube, es endet mit dem Tod. Die Einheit. Ich bin überzeugt davon, dass jeder Mensch eine Seele hat, die verbunden ist mit dem universellen Bewusstsein oder mit der Einheit. Und ich glaube, dass, wenn man stirbt, dann kehrt die Seele wieder zurück ins Licht. Ja, es gibt ganz viele unterschiedliche Begriffe für das. Ich finde Licht sehr schön. Und vielleicht kommt man dann irgendwann wieder auf die Erde und sie sieht ein bisschen anders aus. Wow. Keine Ahnung, zweites Leben hoffentlich. Nein, ich weiß es nicht. Es ist eine Frage, die Frage habe ich mir schon sehr oft gestellt. Ich denke, es ist wahrscheinlich irgendwie, oder ich hoffe zumindest, dass es irgendwie etwas Weiterführendes gibt. Aber ich kann es nicht einschätzen. Ich weiß es nicht, das weiß niemand. Ich glaube, nach dem Tod ist fertig, es kommt nichts. Das Bewusstsein, das das Leben ausmacht, ist weg. Aber ich wünschte mir eigentlich, dass ich an etwas glauben könnte, wo mir eine Zukunft nach dem Tod würde ermöglichen. Es kann vieles passieren. Ich persönlich glaube daran, dass das Einzige, was uns ein bisschen am Leben hält, ist eine Energie in uns innen. Leute nennen das Seele, Leute nennen das Geist, Leute nennen das Lebensenergie, was auch immer. Ich glaube halt, dass, wenn wir sterben, all das biologische Material, was wir haben, geht wieder zurück in die Erde. Das bleibt da und das, was uns halt antreibt, was uns zu dem Lebewesen macht, entschwindet dann wieder so ein bisschen in die Natur raus und findet dann dort wieder seinen Platz. Also ich glaube nicht, dass wir eine Seele haben, die Personifiziert irgendwo aufsteigt und dann du ein anderes Leben wirst führen. Ich glaube, wir können uns das dementsprechend so nicht vorstellen, aber die Energie, die halt alles so ein bisschen am Laufen behaltet, entweicht dann wieder so ein bisschen die Natur raus. Das ist eine schwierige Frage, aber ich glaube nicht, dass nichts kommt. Also ich habe das Gefühl, man wird wiedergeboren aus irgendwie irgendetwas. Das habe ich mir ganz ehrlich noch praktisch nie überlegt. Das ist für mich irgendwie, weiss nicht, zum Glück noch weit zu weit weg. Und ich habe weit zu viele Sachen im Kopf, während ich noch lebe, dass ich irgendwie mir Gedanken machen kann, was nachher kommt, habe ich das Gefühl. Nein, was kommt nach dem Tod? Keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Ich kann es wirklich nicht sagen. Ich hoffe insgeheim, ich fange mir jetzt gerade so ein bisschen Gedanken machen darüber. Ich hoffe insgeheim, dass dann irgendwann, wenn man gestorben ist, werden halt viele Leute gegangen sein dann mittlerweile. Nicht mehr rum sein. Man hat viele Jahre noch verbracht, wo wahrscheinlich andere schon nicht mehr auf der Welt sind. Und die nachher noch mal zu sehen, irgendwie, das wäre crazy. Dass so wie in dem Sinne ein zweites, ein nächstes, eine Fortsetzung vom Leben gibt. Aber ich habe keine Ahnung, ich habe mir fast nie über das Gedanken.